An alle! Am 12. Mai 2007 fand der diesjährige Eurovision Song Contest statt. Von der ukrainischen Gesangspartei, Unterführung von Becker Zerdutschka, wurde hierbei mit dem Titel, den Singlaschatumbai, die deutsche Sprache auf das schärfste durch den Kakao gezogen. Des Weiteren wurde unser geschätztes Parteilogo als albaner Kopfschmuck verwendet. Wir von der Fraktion Rehabilitierte Analphabeten, RAF, sind zutiefst bestürzt über solche Infamie. Darum hier im Folgenden unsere Gegenmaßnahme. Verkaz Zerdutschka 7, 7, 1, 2, 7, 7, Aldolu, 1, 2, 1, 3, da sind wir! Weiter, weiter! Ich liebe es! 7-7-Alolu, 7-7-1-2 7-7-Alolu, 1-2-3 7-7-Alolu, 7-7-1-2 7-7-Alolu, nur 1-2-3 Das ist Der Lach, der Lach ist Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Ok, happy end Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017